Also herzliches Grüß Gott hier im Stadtmuseum St. Pölten bei Paradise in the City und danke für die Einladung an den Verein, an Ingrid und das ganze Team von Paradise in the City. Danke auch fürs Kommen zu meinem Vortrag. Es ist ein ganz besonderes Jahr, wo Musik, wie weit wir eigentlich alle auseinandergerückt sind und aber trotzdem vielleicht alle irgendwo ein Stück näher zu uns gekommen sind, in irgendeiner Form, jeder auf seine Art und Weise. Und ja, es ist so, ich darf heute die Lebensschule Martin Löber, Mensch, Musik für Hörung, präsentieren. Möglichst kurz und bündig in 30 Minuten, das ist immer so eine Herausforderung, wir haben es eingangs schon gerechnet, das ist mit der Pünktlichkeit, mit der Zeit, mit dem Zeitdruck, wird man fertig, ist man gut organisiert, hängt es mit anderen Faktoren ab, was ist wichtiger, Zeit oder die Aufgabe. Wir werden immer weiter jetzt da in diese Materie eintauchen. Auf jeden Fall zu meiner Person jetzt noch eingangs, dass man weiß, wer ich eigentlich bin. Wir wohnen auch am Stand gemeinsam mit der Sophia Dotterbaum, mit der ich Workshops mache, mit Sängern und Schwerpunkt Frauen in dem Sinn. Ich bin beim Garten der Generationen in Herzogenburg dabei, auch federführend für Musik, Kunst und Kultur, Festivals, ein großes Projekt, wo 3-Jährige neben 80-Jährigen dann wohnen werden, jetzt wo der Baubeginn bevorsteht. Ja, oben habe ich noch, meine Freundin hat noch die Bilder ausgestellt, und ich habe mein Projekt, das verlängerte Wohnzimmer, oben ausgestellt. Das ist eigentlich ein Projekt, was erinnert an die Biedermeierzeit. Ja. Und die Biedermeierzeit ist jetzt wieder da. Ich habe es gar nicht glauben können, das, was ich vor 3 Jahren erfunden habe, ist jetzt Realität. Wir haben jetzt eine neue Biedermeierzeit. Dann heißt es, der jetzt nicht mehr meterlich im Hintergrund politisch, sondern irgendwie anders. Ich will jetzt einfach keine Namen nennen, es geht jetzt gar nicht um Schuldzuschreibungen. Es geht nur darum, im Biedermeier haben miteinander musiziert, die Familie ist im Vordergrund gewesen, die Stärken und die Potenziale sind im Vordergrund gewesen. Und so habe ich das auch verstanden, dass ich das verlängerte Wohnzimmer zwischen St. Pölten und Mariazell gegründet habe, wo man mit unseren Talenten aus den Musikschulen zum Beispiel CD-Präsentationen machen, Brunch spielen oder solche Sachen. In Kirchen und in Wirtshäusern. Ja, was habe ich noch ausgestellt oben, beziehungsweise was der Inhalt von heute ist meine Lebensschule. Ich bin selber Musikschullehrer in Obergrafendorf, Musikschulverband Obergrafendorf, da bin ich da in St. Margareten und in Obergrafendorf und habe darüber hinaus, weil ich gewusst habe, irgendwann kann ich mich mit dem nicht mehr ganz identifizieren, mit dem Schulsystem, habe ich dann durch meine eigene Krankengeschichte oder Gesundengeschichte, wenn man es sieht, 10-Augen-Operationen, Scheiterung, alles Mögliche zum Aufarbeiten, habe ich die Lebensschule gegründet. Und die Lebensschule Martin Löber, der ich heute vorstellen, sie heißt Mensch, Musik, Berührung. Ja, und man sieht vielleicht schon gleich zu Beginn, dass das waren meine Pressefotos von der CD-Präsentation, der Weg zu mir, zu dir, und dass das ganz wichtig ist für mich selbst im Spiegel zu betrachten. Das sieht man da. Das ist auch vielleicht so ein ganz interessantes Bild, das ist eigentlich mein Bild, das ich immer wieder mit der Lebensschule oder auch mit meinen Konzerten verbinde. Und vielleicht auch, das ist eine optische Geschichte, das da, was ich heute habe, ist eine interessante Geschichte, das habe ich erst seit gestern, diese Maske. Ja, manchen wird es vielleicht gar nicht so auffallen, aber es ist interessant. Ich habe gestern eigentlich noch geredet, ich bleibe da, bleibe hinter der Plexi-Wand und werde einen Abstand halten zu euch und ich gehe auf eine Demonstration und jetzt lasse ich mal meine ganze Frust raus und ich werde jetzt am Ganze schreien. Habe ich eigentlich nicht vorgehabt bis gestern, dass ich da jetzt mit einer Maske stehe. Trotzdem ist es so, dass ich das sehr wohl verstehe, dass man gewisse Sachen einfach im Team entscheidet. Und da ist auch dieses Gemeinsame, und das in der City auch im Vordergrund und auch in der Familie, auch in der Partnerschaft, ist mir das ganz wichtig, dass man Lösungen findet auch und nicht einfach nur mit einer negativen Energie auf die Straße geht. Das heißt,
ich weiche den Themen eigentlich nicht aus, sondern ich nehme die Themen an und versuche das einfach dann gemeinsam aufzuarbeiten. Ob das jetzt meine Themen sind oder dann diejenigen des Schülers, ist ein anderes Thema. Auf jeden Fall, weil ich da gerade bei der Maske bin, das war interessant gestern zu beobachten, das war bei meiner Kollegin, der Sophia, die hat das gehabt und hat gesagt, das gibt es günstig. Und vor allem der Effekt ist interessant, man hört sich selbst besser. Das ist so, bis zum 7. Lebensjahr weiß man, dass bei einem Kind die Knochenleitung vor allem ausgebildet ist. Er hört über die Knochenleitung. Die Luftleitung tut das nur schwer. Also bei Mann und so im Elternbereich kann man nicht so gut an. Ja, aber die Knochenleitung und dieses Ertasten und Hören und so weiter, das funktioniert gut. Und das war interessant, dass das funktioniert. Und ich höre mich jetzt besser. Und durch das Spiegelbild sehe ich mich ja seit einigen Jahren auch besser. Was ich noch erzählen will, wahrscheinlich wird mir auffallen, es ist noch die Brille vorhanden, sehr schwach, aber doch. Und mein Vortrag heißt ja bekanntlicherweise Musik ohne Brille. Meine Lebensschule in Corona. Jetzt werdet ihr wahrscheinlich fragen, ob das jetzt so ist, ist er komplett verrückt worden, jetzt hat er wieder die Brille auf. Das wird sich jetzt im Laufe des Vortrags einfach erklären. Wo kann ich wirklich eine Brille verwenden? Wo kann ich auch solche Sachen verwenden? So schaut ja aus wie ein Headset im Prinzip, wenn ich auf der Brille bin. Und wo ist es besser, dass ich die Brille weglasse? Ja. Ich möchte jetzt ganz kurz, ich weiß, dass man das da jetzt momentan vielleicht nicht sehen kann, ich darf dann bitten, einfach da herzukommen, aber wir machen das gegeneinander. Ich möchte kurz diese wesentlichen Merkmale der Regelschule, die wir alle kennen, vielleicht kurz erläutern, aufschreiben, die Merkmale, damit man dann sieht, wie schaut die Lebensschule von mir von aus als zweites, als Alternative. Wenn man jetzt so in die Runde blickt, oder gibt es irgendwelche speziellen Merkmale, die Ihnen auffallen bei der Regelschule, in einem Wort oder in 2 Wörtern gesagt? Was kann man da jetzt zum Beispiel hinschreiben? Gibt es irgendwas, was im Publikum jetzt spontan einfällt? Leistung. Genau. Siehst du, Leistungsdruck und die kommt schon immer mit dem Mitschreiben. Ne? Leistung. Druck. Mache ich natürlich bewusst schwarz, weil soll ja irgendwann zu Grabe getragen werden. Nein, aber Spaß beiseite, was gibt es noch für Kennzeichen? Jetzt vielleicht in Richtung Musik. Ich bin ja auch Musiklehrer in dem Sinn, wo ich Klavier, Keyboard, Sänger, aber auch ganz allgemein energetisch arbeite. Was? Perfektion. Perfektion. Ja, und noch irgendwas? Idee? Keine Individualität. Bitte? Keine Individualität. Keine Individualität. Noch irgendwas? Ein einheitliches Wertesystem, das in der Benotung eben. Ja, einheitliches Wertesystem, ja. Ja, kommt schon schief, aber einheitliches Bewertungssystem. Gut. Und noch was, bevor ich irgendwelche konkreteren Sachen in die Runde werfe? Wir haben viel Theorie gehabt, wenig Praxis. Theorie, ja. Ja, Theorie. ganz interessant. Ja. Theorie. Mit Praxis oder ohne? Wenig Praxis, wenig Lieder, wenig Musik, halt viel Noten schreiben, Jahreszahlen, was auch immer. Noten schreiben. Okay. Ja. Also viel. Das Gleiche, wenn man so ist, ne?
Mir ist es jetzt ganz wichtig, dass man jetzt noch schaut, was kommt noch von euch mit denen rein, bevor ich da jetzt meinen Senf dazu gebe, weil das ist ja genau der Unterschied. Noten schreiben, in welche Richtung, was soll das? A, E und Taschen, oder keine Ahnung, was es besonders hängen bringt. Gar nichts. Ja, Musiktalent ist extra abwählen, also die Zeit mit wo es einfach aber. Nein, immer noch da. Wo konkrete Erlebnisse da sind, konkrete. Kann man das jetzt einmal so stehen lassen? Das ist das, was jetzt aus dem Publikum hervorgeht. Ich frage jetzt einmal in Richtung, was steht vor normalerweise im Schulsystem, auch im Musikschulwesen und natürlich auch in einer Volksschule, und in der Mittelschule, Gymnasium, steht der Lehrplan oder der Mensch im Vordergrund? Der Lehrplan. Gut, weil es ist ja schon gut, dass aus dem Publikum hervorgeht, weil sonst heißt es wieder, ich sage nicht. Ja? Das ist ja nicht. Das war jetzt aber nicht Suggestivfrage. Naja, ich mache jetzt nur mal Ja, Nein, Multiple Choice, weil sonst kommen wir in 30 Minuten wieder hin. Passt schon. Lehrplan. Ja, die Menschen sind im Vordergrund. Ist das bei der Pädagogik zu tun? Ja. Wir haben auch eher Pädagogik, das gibt es halt auch. Ja. Hat man die Zeit im Vordergrund oder die Aufgabe im Vordergrund? Zeit orientiert oder Zeit? Ist dieses System mit Schnelligkeit oder mit Langsamkeit verbunden? Mit Schnelligkeit. Das muss ich mir das jetzt Verstehst nicht wichtig, Auswendigkeit ist wichtig. Ja, auf jeden Fall. Das ist verstanden, dass du da jetzt wirst. Das sage ich dann gleich was dazu. Auswendig lernen war natürlich, also das Gedichte auswendig lernen früher war noch halbwegs das Sinnvollste, was man machen kann. Ne? Das sind Rhythmen und Musik drin gewesen. Ne? Aber ich kann mir selber erinnern, ich habe einmal das angeschaut in den 1980er Jahren und habe dort dann gesehen, dass die Zahl I 100 Dezimalstellen auswendig gelernt hat und das vorgetragen hat, hat die Wette gewonnen. Und ich war dann verzweifelt auf der Suche, dass ich auch diese 100 zusammenbringe. Ich habe aber nur 30 im Brockhaus gefunden. Jetzt habe ich bis heute die ersten 30 Dezimalstellen von der Zahl I. Die Frage ist nur, wie wichtig war. Also ich habe das einmal in Mathematiker gesagt, ob das war dann. Ein zweites Mal habe ich nie wieder gebraucht, also nicht, dass ich lernen kann. Aber das ist natürlich jetzt mit dem Auswendiglernen genau in Verbindung. Vielleicht ganz schön zur Gegensatzfarbe. Ist es mit Schwarz-Weiß verbunden oder ist es mit Farbe verbunden, dieses alte Schulsystem? Schwarz-Weiß. Du willst da ziemlich viel fürs Leben, außer Lesen und Rechnen, aber das andere. Ja. Was scheinbar was wichtig war, jetzt nicht. Ja. Das kann Vorgaben lesen zum Beispiel. Ja. Ist es mit Enge verbunden oder mit Weite? Oder sagen wir so, Notenbilder. Oder wenn man Bücher kriegt, Nachschlagewerke, Unterrichtsbücher. Ist das so richtig schwarz-weiß eng oder sind da sehr schöne Überblicke in Farbe? Steht da sehr Das gibt nur richtig und falsch. Aber weißt du, was dazwischen da gibt, das ist so getan. Ich sage das jetzt bewusst, weil genau in die Richtung arbeite ich ja dann auch, weil es kann keine Notenbilder sehr, sehr eng sein und das wirklich Musik und Brille dann viel herausfordernd ist. Ja. Okay, das Enge. Dann haben wir schon gesagt,
steht die Seele im Vordergrund oder steht die eher im Hintergrund? Die Seele eines Schülers, die Seele eines Menschen, der Klassengemeinschaft. Also Körper, Seele, Geist, also wenn wir einen Kick haben, sind wir im Geistbereich. Aber ja, und kurz eingehalten. Seele ist kein Thema. Das ist schlecht, aber. Ja. Und dann kommen wir noch zu dem, sage ich jetzt einmal, das ist jetzt einmal ungefähr, dass man das einordnen kann, wird eher im Kopfbereich gearbeitet oder im Bauchbereich gearbeitet. Im Kopf. Oder? Im Und das Schönste für jeden Lehrer, den Schülern ist ja wurscht, aber die erleben das dann zu Hause, das ist die Hausübungen. Dokumentationszwänge, ob das jetzt Volksschule ist, Hauptschule oder immer eine Musikschule. Die Angst, dass die Förderungen nicht ausbezahlt werden, dass wir immer da waren, dass wir alles erfüllt haben. Macht es weit oder macht es eng? Wann mit dem Computer? Eng? Gut, das wäre der Anfang der Meinung. Gut, Dokumentation. Und das Letzte, was mir da jetzt dazu einfällt, was steht an erster Stelle? Also zuerst in der Seele arbeiten, nachher das Ganze dokumentieren. Oder steht im Vordergrund, gleich mal mit dem Dokumentieren eingegeben, mit den Zahlen im Vordergrund sein, gleich mal in den Lehrplan hineinzugehen und nachher, wenn man Glück hat, wenn man noch Zeit hat, in die Seele hineinzugehen und individuelle Bedürfnisse zu befriedigen. Was steht da im Schulsystem im Vordergrund? Dokumentation. Also Zahlenspiel. Und in der Musik ist es speziell so aufgegeben, in Sachsen mit Vorlagen. Es ist so, dass man Klavier bezogen, aber auch Keyboard bezogen oder Instrumente bezogen immer wieder Notenbilder hat und dann über jeder einzelnen Note steht der Notenname. G, F, D, Bassschlüssel natürlich anders, verschoben. Jetzt kann man vorstellen, was macht das mit einem Menschen, was macht das mit einem Schüler, wenn er das ganze Notenblatt vorgeschrieben hat. Das belastet einen wahrscheinlich. Von der ersten Minute natürlich. Also ich fange an und wir sind aber gleich. Musik, aber es ist wichtig, dass man viel spielt. Ja. Genau. Und das ist jetzt ein springender Punkt. Ja? Das ist ein springender Punkt. Während diese Leute, die im alten Schulsystem drinnen sind, was heute noch Gültigkeit hat, ja? Das ist dieser Lehrplan von heute, wo man möglichst schnell zu einer Übertrittsprüfung hin will, wieder Leistung bezogen hat, möglichst schnell einen Test haben will, möglichst schnell einen sehbaren Erfolg haben will. Es ist so, dass die Notenbilder so voll sind, der Kopf natürlich auch so voll ist. Und ich mache das jetzt anders. Und jetzt sind wir eben bei dieser Bergwende aus der Lebensschule. Und jetzt habe ich vielleicht Einstieg. Ich nehme jetzt natürlich Grün als Farbe und habe ein zweites Bild da. Und genau so schaut der Kopf aus. Das ist jetzt Musik mit Brille. Was ist das? Weiß das wer? Kann das wer aufnehmen, was das sein könnte? Wenn es kein Fachkraft ist oder wenn das nicht eine andere Musik oder was. Das ist der sogenannte Quintenzirkel. Das sind die, so merkt man es mit Tonleitern besser. Ja, wie viele Vorzeichen die A-Dur hat, wie viele Vorzeichen die D-Dur, die B-Moll und so weiter. Ja. Die C-Dur hat 0 Vorzeichen da oben, da haben wir dann G-Dur 1, 2, 3 und so weiter.
Da sind die Halbtonschritte der Tonleiter und da sind die Molltonleiter 2, 3, 5, 6, die klingt anders. Wie schaut denn das aus? Verwirrend, ja. Wie schaut das so aus? Das Endzahl steige ich schon aus. So gut. Steigt man sofort aus. Macht das jetzt, macht das jetzt auf oder zu? So. Gibt es irgendeine gegenteilige Meinung? Ich frage immer absichtlich, weil ich frage nie so Das war eine Stunde, wie dieses Tafelbild entstanden ist, kann ich genau sagen. Eine Schülerin von mir ist zu mir gekommen, weil sie in der neuen Mittelschule genau diese Sachen gelernt haben und sie das irgendwie einziehen haben müssen. Ja? Wie viele Vorzeichen ein D-Dur hat, wie viele Vorzeichen ein G-Moll hat und so weiter. So, und da, das war das Einzige, wo wir dann gewusst haben, das war ja eine Möglichkeit, dass zumindest irgendwie lernen mit Sprüchen. Ja? Also, das ist alles möglich. Geh du alter Esel heim und so weiter. Fritz braucht Essen, Arzt des halben Sechtes und alles mögliche. Ja? Das ist genauso wie die Zahl, die ich gesagt habe. Nur eine Intelligenz, aber das ist aber genau unser Schulsystem. Nach dieser Stunde, wo wir es erklärt haben, sie hat es dann verstanden, hat uns beiden so der Kopf geraucht, wir waren beide fix und fertig. Sie hat es so verstanden, sie hat am nächsten Tag dann kennen. Aber das Leben hat nichts gebracht. Aber mir hat es was gebracht. Das Titelbild von Musik ohne Brille. In dem Fall eine Musik mit Brille. Und dann sind wir nämlich genau bei dem Punkt. Zuerst jetzt einmal der Mensch. Und ich habe das dann wirklich zusammengefasst, und das kann sich jeder, der sich interessiert, mitnehmen in Handouts zusammengefasst von meiner Lebensschule. Welche Lerninhalte ich habe und worum es mir geht. Und was ich bis zu, weiß ich nicht, Krankheitsaufarbeitung, Impfschäden und Wurzelbehandlungen und alles Mögliche mache. Ja. Aber das ist noch viel, viel weiterreichend als der herkömmliche Unterricht natürlich. Ne. Aber wer mag, kann dann gerne das mitnehmen, das habe ich jetzt zusammengefasst. Jeder, der bei mir anfangen will, kann diese Bereiche gern machen. Ja. Aber ich werde niemanden zwingen dazu, sondern aber es ist möglich. Es ist alles möglich. Mittlerweile arbeite ich ja mit Autisten zusammen und mit Menschen, die nicht sprechen, wo wir Wesensbesetzungen machen müssen, wo wir vegane Ernährung haben und wo wir Leber, Auge-Lebermeridiane entwickeln, wo wir mit Musik eingehen, mit Bildfrequenzen, mit allem Möglichen. Ich komme heute gar nicht in dieser kurzen Zeit dazu, aber es steht alles beim Handout, was man da alles machen kann. Und zwar hochsensibel, weil ich bin selber hochsensibel und 25% der Menschen sind hochsensibel. Und wir müssen in diese Richtung. Der Mensch steht im Vordergrund, die Seele, die jetzige Situation. Ich komme eigentlich mit gar nichts rein. Ja? Ich komme mit einem leeren Kopf eigentlich rein, weil ich schaue mir, was ist da. Ich habe ja auch nicht gewusst, wer kommt jetzt heute. Und jetzt schauen wir, was kommen da für Ideen. Ja? Und mit denen muss ich arbeiten. Der Mensch ist einmal im Vordergrund. Die Seele des Menschen. Und dann habe ich natürlich diese Fotos habe ich vielleicht schon, aber nur am Anfang eines Liedes. Ja, das heißt, wenn ich ein Lied habe, aber bestenfalls am Anfang erkläre, das kann man dann natürlich besser aus der Nähe sehen. Am Anfang des Liedes habe ich da C-Lage und unten C-Lage, da bin ich im Kopf. Ein Kind weiß, wo es anfängt. Ja. Aber nachdem ich nachher nicht schreibe, G, Ges, Cis und in jeden einzelnen Tonbeschrifter, schreibe ich nur mal 1, 2, 3, 4, 5, andere noch 1, 2, 3, 4, 5. Und meine Kinder spielen alle so schnell, haben so schnell den Erfolg und haben erst nach 1 oder 2 Jahren, wo sie wirklich schon ganz gut spielen können, fragen sie dann vereinzelt, vor allem die Eltern, und können sie jetzt auch schon Notennamen lesen, ne? Also B und C und so weiter. Wenn ihnen das wichtig ist, dann können sie es bei der ersten Stunde auch machen, aber nur das Kind wird nur 2 Mal spielen. Und das ist das große Problem. Das ist ein Kind, wo jetzt das musizieren. Ja, genau.
Und das ist jetzt der Unterschied. Ich beginne schon im Kopf, die Lage, und dann muss der Kopf frei sein. Das kann man dann schön verfolgen bei meinen Notenbildern, das sind nur 1, 2, 3, 4, 5 und das geht so schnell dann. Das heißt, die Lebensschule, Mensch, das Potenzial, die Seele, Singen zum Beispiel dazu. Ja? Singen. Bei den Kindern, Hochsensible, die gehen sofort ins Singen rein. Ja? 1, 2, 3, 4, 5. Dann Gespräch zum Beispiel. Da haben wir die Kinder überhaupt was kommen. Oder auch Erwachsene mal reden wollen. Und das ist der Unterschied. Wir alle machen zu, fangen gleich den Lehrplan an und keiner kann ausreden. Auch bei den Erwachsenen ist das so. Ja. Und das heißt, ich kann gar nicht entgiften zum Beispiel. Ja. Also das ist wirklich nicht mehr erwünscht, weil wir alle in der Musikschule 25, 30, 40 Minuten einhalten, 50 Minuten, dann kommt der nächste, es entsteht Druck. Und das, was jetzt kommt, sind 80 Minuten Einheiten. Ja, 14 Tage. Das machen sie viel lieber, dass das jede Woche 40 Minuten Einheiten kommen und dann wartet schon der nächste draußen und entsteht einfach der Druck. Ja. Und aus dieser Vielzahl von Faktoren entsteht die neue Lebensschule. Und gerade bei Autisten oder bei kleinen Kindern, die Berührung ist so wichtig, darum heißt es Menschen, die sich berühren. Ja. Der spielt einmal vor, den lasse ich einmal kommen. Ja. Und dann schaue ich einmal. Und ich gebe dann meine Seele dazu, indem ich dazu spiele oder am zweiten Klavier dazu spiele. Und da gibt es dann auf YouTube jede Menge Videos, die ich mit meinen Kindern einstudiert habe, wo ich in der Corona-Zeit, wo wir sehr viel online unterrichtet haben, nur meine Seele dazu gegeben habe. Weil die Kinder brauchen diese Seele. Und die brauchen diese Berührung, diese Sanftheit. Und manche brauchen natürlich einen Schub. Ja, das ist klar. Aber wie viel sind das? Da ist der Heilkraft immer noch die Liebe und das einfach anwesend sein und mal schauen, was kommt jetzt überhaupt. Das heißt, die Jetztzeit, das Gespräch und dann, das habe ich auch im Handout drinnen, dann wähle ich aus, was passt jetzt zu den einzelnen Schülern. Genau in dem Moment. Ich spiele nicht die Klavierschule 1 bis 100 durch und heute ist leider die Nummer 30 dran. Ja? Weil der bleibt eh aus schon daheim, sondern jetzt ist was anderes dran. Man muss etwas anderes und man muss etwas anderes probieren und andere Schule zurechtlegen. Und dann durch das Singen oder Spielen oder was auch immer. Manchmal ist das Gespräch. Und in der Lebensschule ist es so, dass ich jederzeit diese Klavierschule oder diesen Klavierunterricht oder Gesangsunterricht in eine Energiestunde verwandeln kann. Weil es gibt Leute, die bei mir spielen und haben Großbaustellen zu leiten oder sind halt beruflich sehr eingeteilt und die wollen einmal runterkommen. Die wollen heute nicht spielen. Und dann kommt man wirklich zu den Themen und dann wird es interessant. Dann sieht man auf einmal, dass die Noten im Zusammenhang mit dem Leben stehen und das Leben im Zusammenhang mit den Noten sind. Und vor allem auch sehr viel ohne Brille gespielt wird und gesungen. Ich kann jetzt gar nicht so viel ins Detail gehen, weil, wie gesagt, das ist Handout habe. Ja? Also ich habe dann sehr viele Leute, die zu mir kommen, natürlich auch bei mir mit Augengeschichten, mit Impfschäden, mit Hochsensibilität und so weiter. Das sind alles große Themen. Das kann ich im Schulsystem auch gar nicht machen. Ja? Aber es ist sehr, sehr viel möglich. Und jetzt kommen wir genau zu dem Punkt, wo ich die Brillen heruntergeben darf und was vorlesen darf. Ich habe zuerst gesagt, mein Lehrplan ist nichts, das stimmt. Wer mein erstes Video auf YouTube gehört, gelesen hat oder wie auch immer gesehen hat, der wird wissen, dass ich wirklich im Prinzip einmal so reingehe und einmal alles kommen lasse.
Aber, weil wir schon beim Lehrplan sind, ich habe schon einen Lehrplan, gerade für die heutige Zeit. Und weil er da anders hängt, ist gut. Das ist interessant, dass das alles so zusammenpasst. Und das ist der Khalil Gibran, der Prophet. Viele werden es kennen, das ist der Ausschnitt über die Kinder. Und wenn es einen Lehrplan überhaupt gibt, für mich selber, jetzt, oder egal wo ich arbeite, aber mit meiner Lebensschule Menschenmusikberührung, dann ist es dieser. Und den möchte ich kurz vorlesen, diesen kurzen Ausschnitt über die Kinder. Und daher darf ich meine Brillen heruntergeben, weil das ist dann Musik ohne Brille. Das kann ich ohne Brille viel besser lesen als mit Brille. Welchen Grund das auch immer hat. Von den Kindern. Und eine Frau, die einen Säugling an der Brust hielt, sagte, sprich uns von den Kindern. Und er sagte, eure Kinder sind nicht eure Kinder. Sie sind die Söhne und Töchter der Sehnsucht des Lebens nach sich selber. Sie kommen durch euch, aber nicht von euch. Und obwohl sie mit euch sind, gehören sie euch doch nicht. Ihr dürft eure Liebe geben, aber nicht eure Gedanken. Denn sie haben ihre eigenen Gedanken. Ihr dürft ihren Körpern ein Haus geben, aber nicht ihren Seelen. Denn ihre Seelen wohnen im Haus von morgen, das ihr nicht besuchen könnt, nicht einmal in euren Träumen. Ihr dürft euch bemühen, wie sie zu sein, aber versucht nicht, sie euch ähnlich zu machen. Denn das Leben läuft nicht rückwärts, noch verweilt es im Gestern. Ihr seid die Bogen, von denen eure Kinder als lebende Pfeile ausgeschickt werden. Der Schütze sieht das Ziel auf dem Pfad der Unendlichkeit und er spannt euch mit seiner Macht, damit seine Pfeile schnell und weit fliegen. Lasst euren Bogen von der Hand des Schützen auf Freude gerichtet sein. Denn so wie er den Pfeil liebt, der fliegt, so liebt er auch den Bogen, der fest ist. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit.